Am Strand In Spiaggia Ist das eine Hitze heute? Ich muss was trinken. Che kaldo che fa oggi! Devo bere qualcosa! Können Sie mir bitte den Sonnenschirm öffnen? Mi può aprire l'ombrellone per favore? Komm, wir gehen uns im Wasser abkühlen. Andiamo a fare una bella notata? Bis zum nächsten Mal!